Heute zeige ich mal, wie man in After Effects Regen animiert. Ich habe hier ein Hintergrundbild und wenn ich den Regen animieren will, gehe ich hier unten, rechte Maustaste, Neu, Farbfläche und jetzt klicke ich OK für eine schwarze Farbfläche. Dann habe ich diese Fläche und auf diese Fläche gebe ich den Effekt Rain, Fall und diesen Effekt ziehe ich auf meine schwarze Fläche und dann sehen wir jetzt schon, wenn ich hier links bei Effekte meine Transparenz erhöhe, unseren Regen. Hier oben bei Drops können wir die Anzahl der Tropfen einstellen, bei Größe die Größe der Tropfen, bei Speed die Schnelligkeit, bei Wind können wir den Winkel des Regens verändern und dann gibt es noch andere Einstellungen. Ich lasse es mal so und um die schwarze Fläche zu entfernen, gehe ich hier unten auf meine schwarze Farbfläche, Schalter Modi und gehe jetzt bei Modus von Normal auf Differenz und schon haben wir einen grauen Regen. Wenn ich die Transparenz des Regens noch verändern will, gehe ich hier auf Transparenz und verändere die Transparenz. Und wenn wir das Video abspielen, haben wir diese Animation. Das war's, danke fürs Zusehen und Tschüss. Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.